Die erste Klasse Die erste Klasse Wieviele Klassen? Die erste Zeile Der erste Schnee Welche Möbel? Der erste Möbelstück Der erste Vorhang A második Bejárat Der zweite Eingang A második Szoba Das zweite Zimmer A második TV Der zweite Fernseher A második Lépés A második Bejárati Ajtó Die zweite Eingangstür A második Hónap Der zweite Monat Der zweite Monat A harmadik Hét Die dritte Woche A második Hétvége A második Sziget A második Sziget Die dritte Insel A negyedik Kutya Der vierte Hund A negyedik Ló A negyedik Ló Das vierte Pferd A negyedik Madár Der vierte Fogel Der vierte Fogel A negyedik Hal Der vierte Fis A negyedik Medve Der vierte Bér A negyedik Virág Die vierte Blume Az ötödik Bus Der fünfte Bus Az ötödik Vonat Der fünfte Zug Az ötödik Repülő Das fünfte Flugzeug Az ötödik Hajó Das fünfte Schiff Az ötödik Komp Die fünfte Fére Az ötödik Utazás Die fünfte Reise Levest Esztek Ihr Eszt Zuppe A finom Leves Die leckere Zuppe Kolbászt Eszünk Wir essen Wurst A forró Kolbász Die heiße Wurst Kolbász és Leves Wurst und Zuppe Tészta és Ries Nudeln und Reis A hideg tészta Die kalten Nudeln Salata és Fagyi Salat und Eis Zöldség és Hús Gemüse Gemüse und Fleisch Kés és Villa Messer und Gabel Kanál és Szalvéta Löffel Löffel und Serviette Állok az utcán Ich stehe auf der Straße Látom a holdat Ich sehe den Mond Adom a táskát Adom a táskát Ich gebe dir die tasse Tudom az igazat Ich kenne die wahrheit Ülök a széken Ülök a széken Ülök a széken Ich sitze auf dem stúl Alszom délután Ich schlafe nachmittags Fekszem a strandon Ich liege am strand Nem találom Ich kann es nicht finden Ich lebe in einem Dorf A vonaton maradok Ich bleibe im Zug Nem gondolom Ich finde nicht Mutatom neked Ich zeige ihnen Kamiont Vezetek Ich fahre einen Lastwagen Vesse utazom Ich reise weit Sokat utazol Du reißt sehr viel Veszem a párnát Ich nehme das Kissen Särgakrumpli Gelbe kartoffeln Fél kiló krumpli Ein halbes kilo kartoffeln Barna sör Dunkles Bier Sört iszol Du trinkst Bier Hol állunk Wo stehen wir Melyik nő áll Welche Frau steht Odafutnak Sie laufen dort hin Sie laufen dort hin Hol van a kávé Wo ist der kaffee Wo ist der kaffee Dolgozom egész nap Ich arbeite den ganzen tag Ich verstehe den film Ich verstehe den film Lassan írok Ich schreibe langsam Várok rád Ich warte auf dich Öt kört futok Ich laufe fünf runden Veled találkozom Veled találkozom Ich werde dich treffen Ich werde dich treffen A receptet olvasom Ich leze das Rezept Sögel Er arbeitet nicht viel Keveset dolgozik Er arbeitet wenig Alig dolgozik Er arbeitet kaum Wir trinken hier. Sie kauft milch. Dort ist die Brücke. Ich lebe in einer Stadt. Ich helfe dir beim Waschen. Ich koche Bohnen. Ich bache einen Kuchen. Ich besuche meinen Freund. Ich käme mein Haar. Sie bügel zu Hause. Jetzt nicht waschen. Das Mittagessen ist da. Ich kenne nicht. Hol dolgoztok? Wo arbeitet ihr? Mikor beszélnek? Wann reden Sie? Lassan beszélsz. Du sprichst langsam. Jönnek haza. Sie kommen nach Hause. Gyorsan jönnek. Sie kommen schnell. Jön a vonat. Der Zug kommt. A lány énekel. Das Mädchen singt. Hívni foglak. Ich werde dich anrufen. Mosógépet vásárolok. Ich kaufe eine wasmaschine. Nem fizetek. Ich zahle nicht. Sot akarok. Ich möchte salz. Kövérek vagyunk. Wir sind fett. Jetzt sind jetzt zu Hause. Jetzt sind jetzt zu Hause. Ihr seid jetzt langsam. Ihr seid jetzt langsam. Der Verkäufer ist zu Hause. Sie. A lovak nagyon békonyak. Die Pferde sind sehr mager. Okos és szerény. Sie ist klug und bescheiden. Ja. Herger – du musst. Die Pferde sind. Ja. Die Pferde sind. Sie sind dort. Sie sind englisch. Sie sind englisch. Sie sind direkt. Sie sind sehr Pearl. Sie sind sehr gut. Sie sind sehr sehr und associations. Sie sind sehr freundlich. Itt van a tér. Hier ist das Quadrat. Gyorsan öltözöm. Ich zie mich schnell an. Lassan levetkőzöm. Ich zie mich langsam aus. Kinyitom a levelet. Ich öffne den Brief. Bezárom a dobozt. Ich schließe die Kiste. Kávét iszom. Ich trinke kaffee. A hangom halt. Meine Stimme ist leise. A hajam göndör. Meine Haare sind lockisch. Uborkát eszem. Ich esse gurke. Hol fekszik ő? Wo liegt er? Eine kleine Wohnung. Most alszom. Ich schlafe jetzt. Otthom alszunk. Wir schlafen zu Hause. Ich schlafen. A földszinten lakik. Er wohnt im Erdgesoss. Ich schlafen. Ismerem a szakácsot. Ich kenne den Koch. Ismeri a pincert. Er kennt den Kellner. Sokat hallgat. Er hört viel zu. Falun lachs. Wohnst du in einem Dorf? A munker arbeitet. Der Arbeiter arbeitet. Der Vater hat Geld. Van egy tányérom. Ich habe einen Teller. Van szabadidőm. Ich habe freizeit. Túl kevés zoknid van. Du hast zu wenig zokn. Három gyereket van. Du hast drei Kinder. Nekik van autójuk. Sie haben ein Auto. Van szemüveged. Du hast eine Brille. Van citromos teád. Du hast citronen-té. Dörrk. Dörrk. Du hast du. Du bist nett. A kutya Sovány. Der Hund ist Maga. Nagyon gyors vagyok. Ich bin sehr schnell. Kedvesek vagytok ma. Ihr seid nicht heute. Ki a barátom? Wer ist mein Freund? Ich bin noch nicht fertig. Kicsit fáradtak. Sie sind ein bisschen müde. Kicsit fáradt. Ein bisschen müde. A gyümölcs friss. Die frucht ist frisch. Szabad a szék. Der stuhl ist frei. Itt van a barátnőd. Deine Freundin ist hier. Ki a barátnőd. Ki a barátnőd. Ki a barátnőd. Wir sind klein. strák lászi. Kicsit fends ráz. Untertitelung des ZDF, 2020